Willkommen. Willkommen. Schön, dass du da bist. Lass dich langsam hier ankommen, in deinem eigenen Tempo. Es gibt keinen Ort, an dem du sein müsstest und nichts, was du tun müsstest. Die nächste kleine Weile gehört ganz und gar dir. Spüre die Form deines Körpers dort, wo er ruht. Bemerke das Gewicht deines Kopfes, die Weichheit der Unterlage unter dir, die kleine Wärme, die sich überall dort sammelt, wo Haut auf Stoff trifft. Wenn du noch etwas mit dir trägst, einen Gedanken von heute, eine kleine Sorge, eine Liste mit halb erledigten Dingen, kannst du es auf ein Regal direkt neben dir legen. Es bleibt dort. Du kannst es am Morgen wieder aufnehmen, wenn du möchtest. Aber nicht jetzt. Nicht hier. Lass deinen Atem seinen eigenen langsamen Rhythmus finden. Sanft durch die Nase ein. Noch weicher durch den Mund aus. Er muss nicht tief sein. Er muss überhaupt nichts Bestimmtes sein. Bemerke ihn einfach, so wie du eine kleine Kerze bemerken würdest, die auf einem Fensterbrett flackert. Freundlich, ohne sie verändern zu wollen. Heute Nacht wirst du eine Weile an einem Ort spazieren gehen, der nur hier existiert, nur zwischen uns. Ein Weinberg an einem Hang, am sanften Ende des Tages, wo die Trauben gar keine Trauben sind, sondern kleine Glaslaternen, die mit einem stillen, bernsteinfarbenen Schein heranreifen. Sie werden von Schnecken gehütet, langsamen, geduldigen Schnecken, und von einem Schneckenhirten, der jede einzelne an der Form ihres Hauses erkennt. Nichts an diesem Ort hat es eilig. Nichts an diesem Ort ist laut. Du wirst feststellen, dass auch du sehr bald keine Eile mehr hast. Wenn deine Augen noch offen sind, kannst du sie jetzt schließen oder sie halb geschlossen lassen, ganz wie es dir leichter fällt. Du musst nicht jedem Wort folgen. Wenn du wegdriftest, driftest du eben weg. Wenn du an einen weicheren Ort hinüberwanderst, dann ist das genau der Sinn. Meine Stimme wird sanft weiterfließen, wie ein Bach am Rand einer Wiese. Und du kannst jederzeit hineintauchen, wann immer du magst. Atme einmal langsam ein und lass es länger ausströmen, als du es aufgenommen hast. Und noch einmal, wenn du magst. Ein und aus. Stell dir nun einen Pfad vor. Einen schmalen Pfad aus warmen, sonnengebackenen Steinen. Eingelassen in die Seite eines langen, niedrigen Hügels. Du stehst an seinem Fuß. Der Tag beginnt gerade, sich in den Abend hinein zu erweichen. Der Himmel darüber hat die Farbe von dünnem Tee und reifen Pfirsichen, mit einem langen, rosafarbenen Band entlang des Horizonts. Eine kleine Brise streicht über den Hang, gerade genug, um die Haare an deinen Schläfen anzuheben. Und auf dieser Brise hörst du bereits ein Geräusch wie ein winziges Glöckchen, weit weg. Dann noch eines, dann eine sanfte Stille. Du machst deinen ersten Schritt auf den Pfad. Der Stein ist warm unter deinen Füßen. Er hat den ganzen Tag die Sonne gehalten, wie guter Stein das tut. Und nun gibt er diese Wärme zurück. Langsam, ganz langsam. Du kannst sie durch die Sohlen deiner Füße spüren, sogar durch die Schuhe, falls du Schuhe trägst. Eine geduldige, großzügige Wärme. Du machst noch einen Schritt und noch einen. Der Pfad beginnt zu steigen. Zu beiden Seiten von dir steigt der Hügel in Terrassen an. Lange, sanfte Stufen aus Erde, gehalten von Mauern aus hellgrauem Stein. Auf jeder Terrasse sind Reihen von hölzernen Spalieren gepflanzt, niedrig und gebogen. Das Holz verwittert zur Farbe von Honig. Und an jedem Spalier, in langsamen Spiralen kletternd, ranken Reben. Aber diese Reben tragen keine gewöhnlichen Früchte. In weichen Trauben hängen kleine, runde Laternen aus klarem Glas an ihnen. Jede nicht größer als eine Pflaume. Manche sind noch blass,
reifen noch. Andere haben begonnen, in einem ruhigen, bernsteinfarbenen Licht zu leuchten, so warm wie Kerzenflammen, gesehen durch ein Glas Honig. Du gehst langsam den Pfad entlang und blickst zur nächsten Terrasse hinauf. Die Laternen hängen in ihren Trauben und schwingen ganz sacht, wenn die Brise vorüberzieht. Wenn zwei von ihnen sich berühren, und das tun sie hin und wieder, erklingt jenes sanfte Läuten, das du von unten gehört hast. Wie ein winziger Finger, der gegen ein Weinglas tippt, aber tiefer, runder, gütiger. Du bleibst einen Moment stehen und lauschst. Ein Klang. Eine Pause. Ein weiterer Klang. Irgendwo höher am Hügel. Und dann das lange, geduldige Schweigen des Abends. Die Luft hier riecht nach warmem Stein und trockenem Gras. Nach etwas Süßem, das du nicht ganz benennen kannst. Und dann benennst du es doch, denn du siehst einen kleinen Strauch am Rand des Pfades wachsen, mit winzigen blassen Blüten und silbergrünen Blättern. Thymian, wilder Thymian, leicht zerdrückt von deinem Schritt, der seine trockene, grüne Süße in die Luft entlässt. Du atmest sie ein. Du lässt sie sich in deiner Brust setzen. Du gehst weiter. Der Pfad biegt sanft nach links, der Form des Hügels folgend. Vor dir kannst du sehen, wie die Terrassen sich übereinander erheben, wie die Stufen einer großen, sanften Treppe, bis hinauf dorthin, wo die Hügelkuppe im tiefer werdenden Himmel verschwindet. Auf jeder Terrasse beginnen die Laternen heller zu werden, je dünner das Tageslicht wird. Zuerst fängt die unterste Reihe an zu glühen, dann die nächste, dann die nächste. Nicht alle auf einmal, sondern langsam, als erwachte der Hang ins Licht, so wie du in einen langen, ruhigen Gedanken erwachst. Und nun bemerkst du sie. An jedem Spalier, an jeder Rebe bewegen sie sich mit jener großen Langsamkeit, die nur sie aufbringen können, die Schnecken. Kleine mit Häusern in der Farbe von poliertem Walnussholz. Größere mit Häusern in der Farbe von altem Papier, gebändert mit sanftem Bronze. Einige sehr alte, oben an ihren Reben mit Häusern so glatt geschliffen wie Flusskiesel. Sie wandern entlang der hölzernen Stäbe der Spaliere, entlang der grünen Stängel der Reben, entlang der gebogenen Bäuche der Laternen selbst. Wo immer sie vorüberziehen, hinterlassen sie eine zarte, silberne Spur. Und in dieser Spur wird das Glas der Laternen heller, nur ein wenig. Als ob die Schnecken die Früchte nicht äßen, sondern sie freundlich polierten, bis sie das Glühen lernen. Du beobachtest eine bestimmte Schnecke am nächstgelegenen Spalier. Ihre kleinen, dunklen Augen sitzen an den Enden zweier weicher Stielchen, und die Stielchen wiegen sich sanft, während sie sich bewegt. Sie hat es nicht eilig. Sie hatte es vielleicht nie eilig. Sie hält inne auf der Wölbung einer halbreifen Laterne, betrachtet sie und zieht dann weiter, eine kleine silberne Mondsichel des Glanzes hinter sich lassend. Du spürst, wie sich dein Atem in denselben Rhythmus einfügt, langsam, betrachtend, ohne Eile. Weiter oben auf dem Pfad siehst du eine Gestalt, die sich zwischen den Reihen bewegt. Das ist der Schneckenhirt. Er ist in weiches Leinen gekleidet, in der Farbe ungebleichter Wolle, mit einer langen, überall mit Taschen versehenen Schürze und einem breitkrempigen Hut aus geflochtenem Stroh, der ihm an einer Schnur über den Rücken hängt. In einer Hand trägt er eine flache Schale aus Messing, eine kleine Schale, die das letzte Tageslicht einfängt und in warmen, metallenen Schimmern zurückwirft. In der anderen Hand, locker um sein Handgelenk geschlungen, liegen Schlaufen dünner Seidenbänder in 3 Farben: blassgolden,
tiefrosa und das sanfte Grün junger Blätter. Der Schneckenhirt sieht dich zunächst nicht. Und das ist in Ordnung. Du bist zufrieden, ihm in freundlichem Abstand zu folgen und zu beobachten, wie er arbeitet. Er hält an der ersten Reihe der Spaliere. Er beugt sich leicht vor und lauscht, neigt den Kopf, so wie jemand auf den Wasserkessel lauscht, kurz bevor er zu singen beginnt. Dann richtet er sich auf, zufrieden, und zieht weiter zur nächsten Reihe. Du merkst, dass du nun im Gleichschritt mit ihm gehst, wenn auch einige Schritte hinter ihm. Deine Füße auf den warmen Steinen, seine Füße auf den warmen Steinen, die Schnecken an den Ranken, die Laternen an den Ranken. Alles bewegt sich im selben langsamen Puls, als atmete der Hang selbst. Ein und aus, ein und aus, in langen, gleichmäßigen Atemzügen. Du steigst ein wenig höher. Der Pfad weitet sich hier zu einem kleinen ebenen Platz zwischen den Terrassen, mit einer Steinbank an der Mauer und einer in den Stein gehauenen Nische, in der ein Tonkrug steht. Der Schneckenhirt hat am Krug innegehalten. Er hebt ihn behutsam an und gießt eine kleine Menge klaren Wassers aus. Nein, kein Wasser. Siehst du, als es das Licht einfängt. Tau, Tropfen für Tropfen gesammelt, in die flache Messingschale. Der Tau gleitet am Metall entlang mit einem Klang so leise, dass du eigens hinhören musst. Wie ein langer, tiefer Seufzer. Wie das kleinste Ausatmen. Der Schneckenhirt hebt die Schale auf und trägt sie behutsam zum nächsten Spalier. An der Innenseite jeder Holzleiste, das bemerkst du jetzt, verläuft eine kleine Rille, nicht breiter als ein Fingernagel, der gesamten Länge des Holzes entlang. Der Schneckenhirt neigt die Schale und lässt den Tau langsam in die Rille rinnen. Sie füllt sich mit einer dünnen, silbernen Linie. Eine der Schnecken spürt es, hebt die weichen Stiele ihrer Augen und wendet sich sanft dem neuen Tau zu. Eine andere folgt. Bald trinken alle Schnecken an dieser Leiste, auf ihre geduldige Weise, und tauchen die zarten Vorderseiten ihrer Münder in den kühlen Schimmer aus Tau. Du stehst da und schaust zu. Es gibt nichts anderes zu tun. Es gibt in diesem ganzen stillen Abend nichts, was getan werden müsste. Nach einer Weile blickt der Schneckenhirt auf und bemerkt dich. Er ist nicht überrascht. Er nickt dir freundlich und knapp zu. Ein Nicken von jener Art, das sagt, ja, komm mit, geh mit mir, wenn du magst. Du gehst mit ihm. Ihr beide bewegt euch langsam den Pfad hinauf. Hin und wieder hält er inne, taucht die Messingschale in einen Tonkrug in der nächsten Nische und füllt die Trinkrillen am nächsten Spaliergeflecht wieder auf. Du siehst, wie die Schnecken eine nach der anderen kommen, in ihrer geduldigen Prozession, hin zur silbernen Linie aus Tau. Du siehst, wie sich ihre kleinen Körper heben und senken, während sie trinken. Du siehst, wie die Laternen über ihnen heller werden, nur einen Hauch, als wanderte die Zufriedenheit der Schnecken durch die Ranken hinauf ins Glas. Manchmal summt der Schneckenhirt, während er arbeitet. Es ist nicht wirklich ein Lied. Es ist ein tiefer Ton, in der Kehle gehalten, der für einen langen, sanften Atemzug fortgesetzt und dann erneuert wird. Du kannst ihn mehr spüren als hören. Eine sanfte Schwingung in der Luft, wie das Schnurren einer Katze in einem anderen Zimmer. Die jüngeren Schnecken, die ganz kleinen, mit ihren blassen, weichen Häusern, scheinen sich ein wenig näher zu sammeln, wenn sie ihn hören. Als wäre das Summen eine Wärme, an die sie sich lehnen können. Du merkst, dass auch du summst, ganz leise, ohne dich richtig dafür entschieden zu haben. Der Ton entgleitet dir auf deinem langsamen Ausatmen.
Er lässt sich in deiner Brust nieder und deine Brust legt sich um ihn. Das Licht am Hang hat sich verändert. Der Himmel darüber hat nun die Farbe von Pflaumen und blassem Pfirsich und die ersten Sterne sind am östlichen Rand erschienen, klein und silbern und sehr weit weg. Mehr der Laternen haben begonnen zu glühen. Die untersten Terrassen sind nun voll von bernsteinfarbenem Licht, das sich wie Honig über die hölzernen Spaliere ergießt und den blassen Stein der Mauern in warmes Gold taucht. Weiter oben sammelt sich das Licht noch, Laterne um Laterne, Terrasse um Terrasse. Der Hang erglüht, eine Reihe nach der anderen. Du und der Schneckenhirt erreichen eine Stelle, an der der Pfad sich um die Schulter des Hügels biegt. Und von hier aus kannst du den langen Schwung des gesamten Weinbergs sehen. Terrasse über Terrasse, mit Licht bebändert, wie ein langsames, geduldiges Feuer, das sich auf die sanfteste denkbare Weise nach oben ausbreitet. Ihr steht einen Moment gemeinsam da und schaut. Der Schneckenhirt hebt die Messingschale leicht an, fast wie zum Gruß. Du hörst weit unten das leise Klingen zweier Laternen, die sich in einer Brise berühren. Dann noch eines. Dann die Stille. Du gehst weiter. Der Pfad führt dich zwischen zwei langen Spalierreihen hindurch, mit Ranken, die sich darüber wölben, sodass du eine kleine Weile unter einer niedrigen Decke aus bernsteinfarbenem Licht hingehst. Die Laternen schwingen über dir, sanft, sanft. Ihr Licht wandert über dein Gesicht, deine Schultern, deine Hände, und wo es dich berührt, fühlt sich deine Haut warm an, ohne heiß zu sein. Als gingst du durch einen Tunnel aus langsamem Kerzenglanz. Die Schnecken hier sind größer als jene weiter unten. Älter, murmelt der Schneckenhirt mit einer Stimme, so leise, dass sie auch ein Gedanke hätte sein können. Ihre Häuser haben die Farbe alten Papiers, mit weichen Bronzebändern, und sie bewegen sich mit großer Bedachtsamkeit an den Ranken entlang. Die Laternen hier sind beinahe reif, heller als die anderen, halten ein tieferes Bernstein, das fast zu pulsieren scheint, sehr langsam. Ein und aus, ein und aus. Du siehst, wie eine dieser alten Schnecken zu einer voll leuchtenden Laterne kommt, sich auf ihre Wölbung setzt und dort ruht. Vielleicht lauscht sie. Vielleicht ist sie auch einfach nur dort, wo sie ist. Der Schneckenhirt hält neben dieser alten Schnecke an und beugt sich ebenfalls hinab, um zu lauschen. Du beugst dich, ganz leicht, und du hörst es. Ein weicher, weicher Klang, fast zu tief, um ihn einen Ton zu nennen. Ein Summen, das nicht von der Schnecke kommt, sondern von der Laterne selbst. Ein geduldiger, gleichmäßiger Laut, wie der gehaltene Ton eines kleinen Windspiels, wenn der Wind sich noch nicht geregt hat. Der Schneckenhirt lächelt. Er löst ein Stück blassgoldenen Bands von seinem Handgelenk und bindet es mit sehr behutsamen Fingern als kleine Schleife um den Stiel der Laterne. Diese hier, sagt das Band, diese wird geerntet, wenn alle anderen denselben sanften Ton erreicht haben. Du siehst zu, wie das goldene Band an seinen Platz gleitet, weiche Seide zwischen den Fingerspitzen des Schneckenhirten, die in einen langsamen Knoten schlüpft. Der Schneckenhirt richtet sich auf. Er geht weiter. Auch du gehst weiter. Der Pfad steigt wieder an, sanft. Zu beiden Seiten setzen sich die Terrassen fort. Ihre Laternen werden heller. Du gehst an einem kleinen hölzernen Tor vorbei, das in einer Steinmauer sitzt und leicht offen steht. Du gehst an einem Tontopf mit Rosmarin vorbei, duftend in der kühler werdenden Luft. Du gehst an einem Ring alten Taus vorbei, sorgfältig auf eine niedrige Steinablage gelegt. All das ist an seinem Platz,
All das ist seit langer Zeit an seinem Platz. Hin und wieder hält der Schneckenhirt inne, um kleine Dinge zu tun. Er hebt eine gefallene Laterne auf, die sich von ihrem Stiel gelöst hat, und steckt sie behutsam in eine der Taschen seiner Schürze, wo sie ein leises Klingen an einer anderen Laterne macht, die schon darin liegt. Er richtet eine Ranke gerade, die zu lehnen begonnen hat. Er haucht sein tiefes Summen über eine Gruppe sehr junger Schnecken, nicht größer als Erbsen, die ihre winzigen Stielchen dem Klang entgegenheben. Nichts davon dauert lange. Nichts davon fühlt sich nach Arbeit an. Es fühlt sich an wie die Art, in der eine Hand den Zipfel einer Decke glatt streicht. Kleine, selbstverständliche Freundlichkeiten, die der Körper von sich aus tut. Du merkst, während du neben dem Schneckenhirten gehst, dass deine Schultern sich gesenkt haben. Dein Kiefer hat sich gelöst. Die kleinen Muskeln um deine Augen sind weich geworden. Ohne dass du es versuchst, hast du begonnen, dich im Tempo des Schneckenhirten zu bewegen. Im Tempo der Schnecken. Im Tempo des Hangs selbst. Der Pfad windet sich höher. Du kommst um eine Biegung und findest eine kleine Terrasse, kleiner als die anderen, mit nur 3 Reihen Spalieren und einer einzelnen Bank aus blassem Stein in ihrer Mitte. Auf der Bank liegt ein dickes Buch aufgeschlagen, mit dem Gesicht nach unten, um die Seite zu markieren. Daneben steht eine kleine Lampe, eine richtige Lampe, keine Laternentraube. Ihr Öl ist niedrig, ihre Flamme stetig. Der Schneckenhirte, so verstehst du, sitzt manchmal hier in den langen Abenden und liest und lauscht. Aber nicht heute Nacht. Heute Nacht gibt es noch mehr von der Runde zu machen. Der Schneckenhirte füllt die Messingschale an einem niedrigen Brunnen am Rand dieser Terrasse wieder auf. Ein Rinnsal Wasser, diesmal echtes Wasser, läuft stetig aus einem kupfernen Ausguss in ein Steinbecken. Der Taukrug wird gefüllt und die Messingschale wird gefüllt und der Schneckenhirte trägt sie behutsam entlang der nächsten Reihe Spaliere. Du siehst zu, wie der kühle Fadentau die Rinne des Holzes entlangläuft. Du siehst, wie die kleinen Schnecken kommen, eine nach der anderen. Du hörst das sanfte Klingen zweier sich berührender Laternen, irgendwo über dir. Du riechst den warmen Stein, den wilden Thymian, die zarte Süße von Birne, die von weiter oben am Hang herabschwebt. Birne. Du nimmst sie jetzt deutlicher wahr. Nicht den scharfen, grünen Geruch unreifer Birnen, sondern den tiefen, weichen, honigartigen Duft von Birnen, die langsam zu Sirup eingekocht wurden. Er zieht durch die kühlere Abendluft wie ein Band aus Wärme. Der Schneckenhirte bemerkt, dass du es bemerkst. Er nickt, fast nur für sich, und hebt die Messingschale, um anzudeuten, dass die Runde fast zu Ende ist und noch ein Besuch zu machen ist, bevor sich die Nacht wirklich niederlässt. Du folgst ihm den Pfad hinauf. Am oberen Ende der nächsten Terrasse, in einer kleinen Nische, die in die Steinmauer eingebaut ist, steht eine Rebe, älter als jede andere. Du erkennst es daran, dass ihr Holz dicker ist, ihre Rinde tiefer, ihr Spalier zur Farbe von Schiefer verwittert. Und an ihr, nahe der Spitze, sitzt eine riesige Schnecke. Ihr Haus hat die Größe eines kleinen Brotleibs, in weichem Braun und Creme gewunden, zu einem stillen Glanz poliert. Ihre Fühler sind lang und sanft, und sie drehen sich langsam dem Schneckenhirten entgegen, während dieser sich nähert. Das, so verstehst du irgendwie, ohne dass es dir gesagt wird, ist Pelumba. Pelumba ist sehr alt. Pelumba hütet diesen Hang schon länger, als der Schneckenhirte am Leben ist. Vielleicht länger, als die Großeltern des Schneckenhirten am Leben waren.
Seine Laternen sind die hellsten am ganzen Hang, hängen in einer langsamen Kaskade unter ihm. Ihr bernsteinfarbenes Licht stetig und tief. Der Schneckenhirte stellt die Messingschale auf einen flachen Stein und greift in eine der tiefen Taschen seiner Schürze. Er holt einen kleinen Fingerhut aus dunklem Silber hervor. Einen Fingerhut, nicht größer als eine Fingerspitze. Aus einer winzigen, verkorkten Flasche, die an seinem Gürtel hängt, gießt er ein paar bedächtige Tropfen Birnennektar in den Fingerhut. Du kannst ihn von dort, wo du stehst, riechen. Warm, süß, langsam. Der Geruch langer Herbstnachmittage und geduldiger Küchen. Der Schneckenhirte hebt den Fingerhut behutsam an und setzt ihn auf das Holz, direkt vor Pelumbas langsames, sanftes Gesicht. Pelumbas Fühler beugen sich nach vorn. Er betrachtet den Fingerhut. Er streckt, ganz langsam, den weichen vorderen Teil seines Mundes aus und trinkt. Du siehst zu, wie der Nektarspiegel sinkt, Tropfen um Tropfen, bis der Fingerhut leer ist. Pelumbas Fühler heben und strecken sich, zufrieden. Der Schneckenhirte nimmt dann einen zweiten, noch kleineren Fingerhut aus einer anderen Tasche, füllt ihn mit einem einzigen Tropfen Nektar und reicht ihn dir. Du nimmst ihn, vorsichtiger, als du je mit etwas warst. Du berührst den Nektar mit deiner Zunge. Er schmeckt nach Birne und Honig und einer leisen Wärme von Holz, wie ein Dachbalken im Spätsommer. Er schmeckt nach dem Hang. Du stehst neben dem Schneckenhirten, neben Pelumba, im sich vertiefenden Abend, und ihr drei teilt eine lange, leichte Stille. Unter dir glühen die Terrassen. Über dir sind die Sterne in größerer Zahl hervorgekommen, weich und klein und geduldig. Irgendwo das Klingen sich berührender Laternen. Irgendwo anders das tiefe, gleichmäßige Summen des Tons des Schneckenhirten, in der Kehle gehalten, dann gelöst, dann erneuert. Du fühlst dich sehr ruhig. Du fühlst, als wärst du immer hier gewesen. Du fühlst, als hätte es nie einen anderen Ort gegeben, an dem man sein könnte, als diesen. Nach langer Zeit bewegt sich der Schneckenhirte, sanft, und sammelt die Messingschale ein und die beiden Fingerhüte und die kleine Flasche Nektar. Er verbeugt sich leicht vor Pelumba, und Pelumbas Fühler neigen sich im Gegenzug. Der Schneckenhirte wendet sich dir zu und legt den Kopf schief. Es gibt noch einen letzten Teil der Runde zu machen, und er möchte, dass du mitkommst. Ihr geht gemeinsam die höchste Terrasse entlang. Der Pfad ist hier schmaler, die Steine kühler unter deinen Füßen, aber immer noch warm genug, um freundlich zu sein. An jedem Spalier hält der Schneckenhirte inne, um auf das sanfte Summen einer reif werdenden Laterne zu lauschen. Hin und wieder hört er eine, und er wickelt ein Stück Band ab. Manchmal das blasse Gold, manchmal das tiefe Rosé, manchmal das weiche Grün, und bindet es in einer kleinen, sorgfältigen Schleife um den Stiel. Du fragst mit deinen Augen, was die Farben bedeuten. Der Schneckenhirte antwortet, ohne zu sprechen, indem er sanft vom Band zur Laterne deutet. Gold für jene, die zuerst geerntet werden, ganz zu Beginn des nächsten Morgens. Rosé für jene, die geerntet werden, wenn die Sonne steigt. Grün für jene, die in der Kühle des Nachmittags geerntet werden. So, dass keine Laterne eingesammelt wird, bevor ihr Summen sich dem Akkord angeschlossen hat. Und so, dass die Arbeit selbst sich in einer langsamen, sanften Welle über den Hang bewegt. Du beobachtest die Finger des Schneckenhirten, während er jedes Band knüpft. Die Seide gleitet glatt durch seine Fingerspitzen und findet ihre Form fast von allein. Eine Schlaufe, ein Zug, eine kleine, ordentliche Schleife.
Du spürst die Bewegung in deinen eigenen Fingern, obwohl deine Hände an deinen Seiten ruhen. Eine kleine, ordentliche Schleife. Eine kleine, ordentliche Schleife. Ein Teil von dir wird mit jeder Schleife sanft an seinen Platz gebunden. Die Runde geht weiter. Mehr Tau wird in mehr Rinnen gegossen. Mehr Schnecken kommen zum Trinken. Mehr Bänder werden geknüpft. Das Summen des Schneckenhirten steigt und fällt. Das Klingen sich berührender Laternen treibt von den unteren Terrassen herauf und von den oberen herab. Der Duft von Birnennektar bleibt schwach an deinem Atem haften. Schließlich führt der Pfad dich an der Hangseite wieder hinab. Auf einer anderen Route, sanfter als die, die du hinaufgestiegen bist. Du kommst an einen Ort, an dem 2 hohe Spalierpfosten beieinander stehen. Und zwischen ihnen ist eine Hängematte gespannt. Eine breite, weiche Hängematte aus geflochtenem Hanf, in der Farbe von Sahne, mit einer verblichenen blauen Decke, ordentlich an einem Ende zusammengefaltet. Über der Hängematte hängen die Laternen in ihren langsamen Trauben, glühen stetig, ihr Licht strömt herab, warm und bernsteinfarben und geduldig. Hier, so verstehst du, ruht der Schneckenhirte am Ende eines jeden Tages. Und heute Nacht lädt der Schneckenhirte dich ein, ebenfalls hier zu ruhen. Du musst nicht hineinklettern. Du kannst dir einfach vorstellen, dass du neben der Hängematte sitzt, auf dem warmen Stein der Terrasse, mit dem Rücken am sanften Holz eines Spalierpfostens. Oder du kannst dir vorstellen, dass du in der Hängematte liegst. Das Seil knarrt leise unter dir, während du dich hineinsinken lässt. Die Decke bis zur Brust hochgezogen. Die Laternen schaukeln direkt über dir, was sich auch immer leichter anfühlt. Es gibt keinen falschen Weg. Der Schneckenhirt ist für einen kleinen Moment fortgegangen, um die Messingschale und die Fingerhüte und das kleine Fläschchen Nektar wegzuräumen. Du kannst ganz leise die sanften Geräusche hören, wie diese Dinge irgendwo außer Sichtweite auf ein hölzernes Regal gestellt werden. Ein Klirren, ein kleines hölzernes Knarren, eine Tür, die sanft geschlossen wird. Als der Schneckenhirt zurückkehrt, trägt er 2 kleine hölzerne Schalen und der Duft von Birne ist nun stärker. Er hat ganz einfach eine kleine Abendmahlzeit zubereitet. Einen Löffel langsam gegarter Birne mit einem Faden Honig, ein paar dünne Scheiben blassen Käses, ein kleines Stück weiches braunes Brot, ein Zweig Thymian darüber gelegt. Er reicht dir eine Schale und behält die andere für sich. Du isst langsam. Du schmeckst die warme Birne, süß und leicht gewürzt. Du schmeckst das weiche Brot und den kühlen Käse. Du schmeckst den Thymian, diese trockene grüne Note, die durch diesen ganzen Hang zieht. Jeder Bissen ist klein. Jeder Bissen nimmt sich Zeit. Du kaust sanft. Du schluckst. Du wartest. Du nimmst den nächsten Bissen. Der Schneckenhirt ist neben dir, auf dieselbe langsame Weise. Keiner von euch spricht. Es ist nicht nötig zu sprechen. Die Laternen summen über dir. Das Hängemattenseil knarrt leise. Irgendwo unten ein Klingen und noch eins und die lange, geduldige Stille. Als die Schalen leer sind, stellt der Schneckenhirt sie auf einen flachen Stein zur Seite. Er hebt einen kleinen Tonkrug und gießt in 2 kleine Tassen ein Maß von etwas Hellem und Warmem. Einen Tee aus Kamille und Birnenblüte vielleicht, mit einem feinen Hauch Honig gesüßt. Du hältst die Tasse mit beiden Händen. Die Wärme sickert in deine Handflächen. Du hebst sie zu deinem Gesicht und atmest den Dampf ein. Du nimmst einen kleinen Schluck. Die Wärme zieht durch deine Brust hinab, sanft und langsam, und legt sich in deinen Bauch wie ein kleines, zufriedenes Tier,
das sich zum Schlafen zusammenrollt. Du trinkst den Tee langsam, Schluck für Schluck. Mit jedem Schluck fühlst du dich ein wenig schwerer. Mit jedem Schluck fühlen sich deine Augenlider ein wenig weicher an. Die Laternen über dir schaukeln, sanft, sanft, und ihr bernsteinfarbenes Licht sammelt sich auf dem Holz der Spaliere und auf der zusammengefalteten Decke und auf dem Rand deiner Tasse. Wenn seine Tasse leer ist, stellt der Schneckenhirt sie zur Seite und greift in einen Korb neben der Hängematte. Er holt ein kleines Stück weichen Stoffes und einen polierten Stein heraus und beginnt langsam eine der Laternen zu polieren, die vorhin auf der Runde heruntergefallen und in seine Schürze gesammelt worden ist. Du beobachtest seine Hände. Das Tuch bewegt sich in langsamen Kreisen. Das Glas bekommt einen tieferen Glanz. Das bernsteinfarbene Licht darin scheint sich zu sammeln und zur Ruhe zu kommen. Rund und rund, langsam, langsam. Du könntest dies lange Zeit beobachten. Du beobachtest es lange Zeit. Nach einer Weile stellt der Schneckenhirt die Laterne auf den Stein neben sich. Er neigt den Kopf, als würde er lauschen. Irgendwo am Hang hat eine neue Laterne zu summen begonnen. Er lächelt, ganz sanft. Er steht nicht auf. Er geht nicht, um sie zu finden. Die Laterne darf jetzt summen. Morgen, zu ihrer Zeit, wird sie gefunden, mit einem Band versehen und eingesammelt. Es ist nicht nötig, heute Nacht irgendetwas zu tun, was nicht getan werden muss. Du spürst, wie diese Leere sanft in dich einzieht. Es ist nicht nötig, heute Nacht irgendetwas zu tun, was nicht getan werden muss. Nichts zu planen, nichts zu richten, nichts zu erinnern. Die Laterne wird zu ihrer Zeit gefunden werden. Alles wird zu seiner Zeit gefunden werden. Die Brise regt sich wieder, ganz sanft, und die Laternen über dir berühren sich und klingen, berühren sich und klingen. Eine kleine Konstellation sanfter Klänge. Du lässt die Klänge durch dich hindurchziehen, so wie Wasser durch einen langsamen Bach zieht. Jedes Klingen kommt an, jedes Klingen vergeht. Du musst keines davon festhalten. Der Schneckenhirt legt sich endlich zurück in die Hängematte, neben der, in der du ruhst. Seine Hängematte ist zwischen zwei anderen Pfosten gespannt, parallel zu deiner, gerade so nah, dass du das leise Geräusch seines Atmens hören kannst, wie es tiefer wird. Ein und aus, ein und aus, langsam, stetig, gleichmäßig. Du lässt deinen eigenen Atem sich seinem anpassen. Ein und aus. Du musst es nicht versuchen. Der Atem findet von selbst seinen Weg, sich anzupassen. Über dir setzen die Laternen ihr langsames Glühen fort. Das bernsteinfarbene Licht sammelt sich auf dem Holz und auf dem Stoff und auf dem warmen, blassen Stein der Terrasse. Du kannst die Wärme der Steine spüren, wie sie von unterhalb der Hängematte aufsteigt. Leise, aber stetig. Du kannst die kühle, sanfte Abendluft auf deinem Gesicht spüren. Du kannst das weiche Gewicht der blauen Decke spüren, wo sie auf dir ruht. Du kannst spüren, wie dein ganzer Körper in sich zur Ruhe kommt. Wie ein kleines Boot, das in einer stillen Bucht vor Anker geht. Irgendwo schläft Pelumba auf seiner alten Rebe, sein großer, weicher Körper ordentlich in sein Haus gefaltet. Irgendwo sind die kleineren Schnecken in Gruppen entlang der Trinkrillen versammelt, ihre Fühler eingezogen, ihre Körper still und geduldig. Irgendwo hängen die goldenen und rosafarbenen und grünen Bänder von ihren Laternen und markieren die langsame, sorgfältige Arbeit von morgen. Für alles ist gesorgt. Nichts davon braucht dich. Das Summen einer einzelnen Laterne erreicht dich, ganz sanft, von irgendwo nicht weit entfernt.
Du erlaubst dir, ihm zuzuhören. Es ist ein langer, tiefer, sanfter Ton, mühelos gehalten. Während du lauschst, verbindet er sich in deinem Ohr mit einem anderen Ton von etwas weiter weg. Und dann mit einem dritten. Langsam, langsam stimmen sich die Laternen des Hangs aufeinander ein. So wie ein kleiner Chor, sehr geduldig, seinen einen gemeinsamen Ton findet. Du spürst diesen Ton, leise, in deiner eigenen Brust. Ein sanftes Summen, gerade am Rand des Hörens. Du musst es nicht erzeugen, es ist schon da. Es bewegt sich mit deinem Atem, ein und aus, ein und aus, sanft, sanft. Das bernsteinfarbene Licht über dir hat begonnen, weicher zu werden. Während die Nacht sich vollends niederlässt, dämpfen sich die Laternen. Nur ein wenig, so wie eine Kerze sich dämpft, wenn der Raum um sie herum ebenfalls dunkler geworden ist. Sie werden die Nacht hindurch glühen, aber leiser. Mehr wie die Glut eines Feuers, als wie das Feuer selbst. Ihr warmes Licht sammelt sich auf den Spalieren und auf den Steinen und auf der Decke über dir, mit jeder Minute sanfter. Der Atem des Schneckenhirten ist langsamer geworden. Sein Summen ist zu einem weichen, gleichmäßigen Schlafgeräusch verklungen. Die Schnecken auf den Spalieren schlafen nicht eigentlich, aber sie sind sehr still geworden. Der Hang ist sehr still geworden. Der ganze Weinberg hat sich in eine lange, tiefe, geduldige Stille gesammelt. Du lässt deine Schultern tiefer in die Hängematte sinken. Du lässt deinen Kiefer weich werden. Du lässt deine Hände offen an deinen Seiten liegen. Du lässt deine Füße entspannen. Du lässt alles, was den ganzen Tag etwas getragen hat, es ablegen. Der warme Stein ist unter dir. Die kühle Luft ist über dir. Die Decke ist auf dir. Die Laternen sind um dich herum. Ihr sanftes Klingen ist nun weit entfernt, treibt aus den unteren Terrassen herauf, sanft wie eine Erinnerung. Du kannst sie fast hören, du kannst sie fast sehen, du kannst sie fast spüren. Fast, fast. Du bemerkst, ohne Anstrengung, dass deine Gedanken langsamer geworden sind. Sie treiben dahin, so wie die kleinen Schnecken an den Spalierstäben entlang treiben. Sie nehmen sich Zeit. Wenn ein Gedanke ankommt, lässt du ihn vorbeiziehen. Wenn ein Gedanke bleiben möchte, wird er leiser und weicher. Und nach einer kleinen Weile treibt auch er davon. Das Summen der Laternen ist jetzt sehr leise. Der Atem der Schneckenhirtin ist sehr leise. Dein eigener Atem ist sehr leise. Alles bewegt sich im gleichen langsamen Puls. Ein und aus. Ein und aus. Weich und warm und ohne Eile. Du spürst das leise Knarren des Hängemattenseils, als die Brise noch einmal aufkommt. Du spürst das sanfte Streifen der Decke an deinem Kinn. Du spürst, wie der warme Stein seine bewahrte Sonne zurück in die Nacht atmet. Du spürst das kühle Streichen des Abends auf deinem Gesicht. Du bist hier sicher. Du bist hier warm. Du bist genau dort, wo du sein sollst. Lass deine Augenlider schwerer werden. Lass deinen Kiefer lockerer werden. Lass deine Hände offen liegen. Lass deinen Atem langsamer werden. Langsamer, langsamer. Die Laternen verblassen. Sanft. Das Klingen verklingt. Sanft. Das Summen versinkt im Stein. Sanft. Der ganze Hang atmet einen langen, weichen Atemzug. Und dann noch einen. Und dann noch einen. Irgendwo tief unter dir wartet der Pfad der warmen Steine. Geduldig auf den Morgen. Irgendwo hoch über dir halten die Sterne ihre kleinen silbernen Plätze. Irgendwo im Weinberg bewegen sich Bänder aus blassem Gold und tiefem Rosa und weichem Grün ganz leicht in der Brise. Irgendwo schläft Pelumba in seinem alten Haus. Irgendwo ruht die Messingschale auf ihrem hölzernen Brett.
leer, poliert, zufrieden. Du bist hier, du bist warm, du wirst gehalten von der Hängematte und der Decke und dem langsamen bernsteinfarbenen Schein. Lass dich treiben, lass dich sinken, lass los. Das Klingen weit unten, so weich, so fern. Das Summen ringsum, so sanft, so langsam. Der warme Stein, die kühle Luft, die weiche Decke, das bernsteinfarbene Licht. Langsamer jetzt, weicher jetzt, stiller jetzt. Der Atem ein, der Atem aus, der Atem ein, der Atem aus. Die Hängematte hält dich, der Hang hält die Hängematte, die Nacht hält den Hang, die Sterne halten die Nacht. Du musst nichts weiter tun, du musst nichts weiter denken, du musst nicht länger zuhören. Du kannst meine Stimme fern werden lassen, so wie das Klingen der Laternen fern geworden ist. Du kannst die Worte zu einem weichen, fernen Summen werden lassen, wie Laternen, die sich auf einer weit entfernten Terrasse aufeinander einstimmen. Du kannst sie verschwimmen lassen, du kannst sie verklingen lassen. Warmer Stein, kühle Luft, weiche Decke, bernsteinfarbenes Licht, das langsame Klingen, ganz fern, das weiche Summen, ganz nah, der langsame Atem, ein, der langsame Atem, aus. Treibe nun, treibe sanft, Ruhe nun, Ruhe tief, schlafe nun, schlafe gut. Die Laternen leuchten weiter, ohne dich. Die Schnecken pflegen ihre langsamen Reihen, ohne dich. Die Schneckenhirtin atmet ihren langsamen Atem, ohne dich. Der Hang atmet seinen langsamen Atem, ohne dich. Du darfst loslassen, du darfst loslassen, du darfst loslassen. Das Klingen, so weich, so fern. Das Summen, so leise, so warm. Das Licht, so sanft, so langsam. Schlaf, schlaf, schlaf. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht. Das Klingen weit unten, das Summen ringsum. Das bernsteinfarbene Licht weich an der Innenseite deiner Lider. Du bist noch hier, du bist noch warm, du wirst noch gehalten. Die Hängematte wiegt sich, nur ein wenig, gerade so viel, wie sich ein Blatt an einem langsamen Zweig wiegt, wie sich ein Boot auf einer langsamen Flut wiegt. Hin und her, hin und her. Das Seil knarrt, leise, irgendwo über deiner Schulter. Die Wolle der Decke setzt sich, Faser an Faser. Ein Geräusch so klein, dass es fast gar kein Geräusch ist. Unter dir geht der Hang weiter. Die Laternen gehen weiter. Die Schnecken gehen weiter. Nichts davon verlangt etwas von dir. Nichts davon braucht dich, um zuzuschauen. Nichts davon braucht dich, um zuzuhören. Du kannst im Wissen darum ruhen. Du kannst in der langsamen, gewissen Tatsache davon ruhen. Der Hang ist da. Die Laternen sind da. Die Schnecken sind da. Pelumba schläft in seinem alten Haus. Die Messingschale ruht auf ihrem hölzernen Brett. Die Schneckenhirtin summt, irgendwo, ganz leise, in die kühle Nachtluft. Und du bist hier, in der Hängematte, am Hang, unter dem langen, langsamen Strom der Sterne. Die Sterne sind sehr geduldig. Die Sterne müssen nirgendwo hin. Sie hängen dort in ihrem langsamen, weichen Muster, länger als der Hang ein Hang ist. Sie werden noch da sein, wenn der Hang noch älter ist. Sie haben es nicht eilig. Sie leuchten einfach, langsam. Du kannst dir etwas davon ausleihen. Du kannst dir etwas von dieser Geduld ausleihen. Du kannst dir etwas von dieser Stille ausleihen. Den Sternen macht das nichts aus. Sie haben reichlich zu geben. Über den Sternen ist das Dunkel weich, nicht leer, weich, so weich wie ein Samtvorhang, so weich wie eine dicke Wolldecke. Die Nacht legt sich über den Hang und über die Hängematte und über dich und steckt sich an den Rändern sanft fest. Du musst die Nacht nicht halten. Du musst die Hängematte nicht halten. Du musst gar nichts halten,
Warmer Stein, irgendwo unten. Kühle Luft, irgendwo oben. Weiche Decke, ringsum. Bernsteinfarbenes Licht, langsam verblassend. Die Laternen werden dunkler, nur ein wenig. Das tun sie in den späten Stunden. Sie senken ihr Leuchten, wie eine Stimme sich senkt, wie ein Lied sich senkt, wie eine Hand sich auf eine Tischplatte senkt am Ende eines langen, guten Tages. Das Bernstein wird zu einem weicheren Bernstein. Das Honiglicht wird zu einem tieferen Honiglicht. Der Hang sinkt weiter in seinen langsamen, leichten Atem. Und das Klingen weit unten wird langsamer mit den Laternen. Die Töne liegen jetzt weiter auseinander. Einer. Und dann, nach einer Weile, noch einer. Und dann, nach einer längeren Weile, noch einer. Wie das langsame Tropfen von warmem Wasser in ein steinernes Becken. Wie das langsame Ticken einer alten Holzuhr in einem anderen Zimmer. Du musst sie nicht zählen. Du musst ihnen nicht folgen. Du kannst jeden einzelnen durch dich hindurch und wieder hinausziehen lassen, so wie eine leichte Brise durch einen weichen Vorhang zieht. Die Schneckenhirtin, irgendwo den Hang hinunter, sieht nach den letzten Reihen. Du musst es dir nicht vorstellen. Du musst ihr nicht mit deinen Gedanken folgen. Du kannst einfach wissen, dass sie da ist, langsam gehend, in ihren weichen Stoffschuhen, mit ihrer kleinen Messingschale, mit ihrem sanften Summen. Sie bückt sich jetzt, um eine Schnecke zurück auf ihr Blatt zu schieben. Sie richtet sich jetzt auf, um zu den Sternen zu schauen. Sie geht jetzt in keine bestimmte Richtung, denn alle Richtungen am Hang führen am Ende zurück zur Hängematte und zur Laterne und zum kleinen hölzernen Brett. Mit der Zeit wird auch sie sich hinlegen. Mit der Zeit werden alle am Hang liegen. Der Hang wird sie alle halten, so wie er dich hält. Warmer Stein, kühle Luft, weiche Decke, bernsteinfarbenes Licht, der Atem ein, der Atem aus, der Atem ein, der Atem aus. Du bemerkst vielleicht irgendwo am Rand deines Denkens einen kleinen Gedanken vorbeiziehen. Lass ihn ziehen. Du musst ihm nicht folgen. Du musst ihm nicht antworten. Es ist nur ein kleiner Gedanke auf seinem eigenen langsamen Weg, so wie die Schneckenhirtin auf ihrem langsamen Weg ist. Er wird sein eigenes Blatt finden, irgendwo. Er wird sich niederlassen. Und vielleicht kommt ein weiterer Gedanke. Und auch der darf vorbeiziehen. Die Gedanken haben es nicht eilig. Die Gedanken dürfen wandern, ohne dich. Du darfst sie vorausgehen lassen. Du darfst hierbleiben, in der Hängematte, mit dem warmen Stein darunter und der kühlen Luft darüber und der weichen Decke ringsum. Langsamer jetzt, weicher jetzt, stiller jetzt. Die Hängematte trägt dich. Der Hang trägt die Hängematte. Die Nacht trägt den Hang. Die Sterne tragen die Nacht. Und etwas Größeres und Weicheres als die Sterne trägt all das. Sanft, ohne Mühe, ohne Geräusch. Du bist eine kleine, warme Gestalt in etwas sehr Großem und sehr Gütigem. Du bist geborgen. Du wirst gehalten. Du darfst ruhen. Die Laterne neben dir verlöscht ein wenig weiter. Das Bernsteinlicht wird zu einem langsamen, tiefen Glühen, wie das Innere eines gedämpften Feuers, wie die letzte warme Kohle unter einer Schicht Asche. Sie wird ihr stilles Licht die ganze Nacht behalten. Du musst sie nicht pflegen. Du musst sie nicht nähren. Sie pflegt sich selbst. Alles am Hang pflegt sich selbst. Die Laternen stimmen sich selbst. Die Schnecken füttern sich selbst. Die Hängematte hält sich selbst. Die Decke wärmt sich selbst. Die Nacht trägt sich selbst. Langsam, langsam über den weichen, dunklen Himmel. Und auch du wirst umsorgt. Auch du wirst gehalten. Auch du bist Teil des langsamen, leichten Atems des Hangs. Der Atem ein,
Der Atem aus. Ein langes, langsames Einatmen. Ein längeres, langsameres Ausatmen. Es gibt keinen anderen Ort, an dem du sein müsstest. Es gibt nichts anderes, was du tun müsstest. Es gibt keine Reihe, die du pflegen müsstest. Es gibt keine Laterne, die du anzünden müsstest. Es gibt keine Schnecke, der du folgen müsstest. Du darfst den Hang das alles tun lassen. Du darfst die Schneckenhirtin das alles tun lassen. Du darfst die Nacht das alles tun lassen. Du darfst ruhen. Du darfst ruhen. Du darfst ruhen. Irgendwo weit unten klingt das Glöckchen wieder. Ein langsamer Ton, dann eine lange Stille, dann ein weiterer langsamer Ton. Die Laternen sind beinahe fertig mit dem Stimmen. Der Hang ist beinahe fertig mit dem Sichsetzen. Die Nacht ist beinahe fertig mit dem Ankommen. Und dann ist sie da. Tiefe Nacht, weiche Nacht, langsame Nacht. Die Art Nacht, die sich um die Schultern legt wie ein geliehenes Tuch. Du trägst die Nacht mühelos. Du trägst die Decke mühelos. Du trägst die Wärme der Hängematte mühelos. Nichts davon ist schwer. Alles davon ist weich. Warmer Stein darunter. Kühle Luft darüber. Weiche Decke ringsum. Bernsteinlicht daneben. Der Atem ein. Der Atem aus. Vielleicht bemerkst du, wenn du sehr sanft hinhörst, dass das Summen der Laternen und das Summen deines eigenen Atems begonnen haben, ein langsames, leichtes Muster zu teilen. Sie sind nicht ganz dasselbe, aber sie sind nicht weit voneinander entfernt. Sie sind wie zwei alte Freunde, die einen langen Weg entlang gehen, in keiner besonderen Reihenfolge, in keiner besonderen Eile. Mal ist der eine ein wenig voraus, mal der andere. Es spielt keine Rolle. Du musst sie nicht in Einklang bringen. Du musst überhaupt nichts tun. Sie gehen miteinander, ganz von allein. Die Schnecken am Hang haben sich nun in ihre Blätter eingerollt. Ihre langsamen Spuren trocknen, silbern im Laternenlicht. Sie träumen, welche kleinen weichen Träume Schnecken eben träumen. Von breiten Blättern, von kühlem Tau, von der geduldigen Hand der Schneckenhirtin. Pelumba in seinem alten Gehäuse auf dem Holzbrett träumt auch. Er träumt von der Messingschale und dem sanften Klingen eines Fingernagels an ihrem Rand und dem langsamen Gang der Schneckenhirtin entlang der Reihen. Er ist eine zufriedene alte Schnecke. Seine Träume sind langsam und warm. Die Messingschale träumt nicht, aber sie ruht. Sie ruht gut. Sie hat ihre Arbeit für den Tag getan. Sie ist poliert. Sie ist leer. Sie ist zufrieden. Und die Schneckenhirtin setzt sich irgendwo jetzt nieder. Vielleicht auf eine niedrige Steinmauer. Vielleicht auf eine Holzbank. Vielleicht in den Türrahmen einer kleinen runden Hütte am Fuß des Hangs. Sie schaut hinauf zu den Sternen. Sie summt, ganz leise. Sie macht sich auf ihre eigene langsame Weise bereit zum Schlafen. In Kürze wird auch sie schlafen. In Kürze wird der ganze Hang schlafen. Die Schnecken, die Laternen zu Glut heruntergedimmt. Die Schneckenhirtin in ihrem kleinen Bett. Pelumba auf seinem Holzbrett. Die Messingschale an ihrem Haken. Und du in der Hängematte unter den langsamen Sternen. Du musst nicht darauf warten. Du darfst vorausgehen. Du darfst zuerst schlafen. Dem Hang macht das nichts aus. Der Hang hält gern noch ein wenig länger Wache. Die Hängematte schaukelt. Die Decke wärmt. Das Bernsteinlicht verglimmt. Das Glöckchen klingt sehr fern, sehr leise. Der Atem ein. Der Atem aus. Ein wenig langsamer jetzt. Ein wenig weicher jetzt. Ein wenig ferner jetzt. Vielleicht bemerkst du, dass dein Körper sich schwerer anfühlt als zuvor. Schwerer auf eine gute Weise. Schwerer
so wie warmes Brot schwerer ist als kühles Brot. Schwerer, so wie eine Wolldecke schwerer ist, wenn sie die Wärme eines Feuers aufgesogen hat. Du sinkst, sanft, in das weiche Geflecht der Hängematte. Du sinkst in das weiche Geflecht der Nacht. Deine Hände sind schwer, deine Arme sind schwer, deine Schultern sind schwer, deine Beine sind schwer, deine Augenlider sind schwer. Es ist eine gute Art von Schwere. Es ist die Schwere des sicheren Gehaltenwerdens. Es ist die Schwere des Nichtsbrauchens. Die Hängematte hält all das. Der Hang hält die Hängematte. Die Nacht hält den Hang. Die Sterne halten die Nacht. Und du darfst loslassen. Du darfst loslassen. Du darfst loslassen. Warmer Stein. Kühle Luft. Weiche Decke. Bernsteinlicht. Das Glöckchen. Sehr fern. Das Summen. Sehr nah. Der Atem sehr langsam. Wenn ein kleiner Gedanke hereinzieht, lass ihn hinausziehen. Wenn eine kleine Sorge aufsteigt, lass sie sich legen. Der Hang hat einen Platz für all das. Du musst nichts davon tragen. Du darfst es hier ablegen, im Gras neben der Hängematte. Die Schneckenhirtin wird es morgen finden. Sie wird wissen, was damit zu tun ist. Sie wird es sanft in ein Blatt einbetten, wie eine Schnecke, und es schlafen lassen. Du musst nicht an morgen denken. Morgen ist weit entfernt, auf seinem eigenen langsamen Weg. Es wird ankommen, wenn es ankommt. Es wird sein eigener stiller Tag sein. Du musst ihm jetzt nicht begegnen. Du musst nur hier sein, in der Hängematte, am Hang, unter den langsamen Sternen. Der Atem ein, der Atem aus. Ein langes, langsames Einatmen. Ein langes, langsames Ausatmen. Das Bernsteinlicht verglimmt ein wenig weiter. Das Summen senkt sich ein wenig weiter. Das Glöckchen klingt noch einmal, sehr fern, sehr leise. Und dann eine lange Stille. Der Hang schläft. Die Laternen sind gedimmt. Die Schnecken sind eingebettet. Die Messingschale ist still. Pelumba träumt. Die Schneckenhirtin schließt die Augen. Und du? Du bist hier. Warm. Weich. Gehalten. Lass deinen Atem langsam sein. Lass deinen Körper schwer sein. Lass deinen Geist still sein. Es gibt nichts zu tun. Es gibt keinen Ort, an den du gehen müsstest. Es gibt niemanden, der du sein müsstest. Nur das hier. Nur hier. Nur jetzt. Warmer Stein. Kühle Luft. Weiche Decke. Bernsteinlicht. Der Atem ein. Der Atem aus. Du driftest jetzt. Du sinkst jetzt. Du lässt jetzt los. Die Hängematte schwingt. Ganz leicht. Die Decke legt sich. Ganz sanft. Die Laterne leuchtet. Ganz behutsam. Der Hang atmet. Du atmest. Die Nacht atmet. Alles zusammen. Alles langsam. Alles still. Vielleicht bist du schon weit mehr als zur Hälfte im Schlaf. Vielleicht treibst du schon entlang seines weichen Rands, so wie ein kleines Boot entlang des weichen Rands eines langsamen Flusses treibt. Du musst nicht schieben. Du musst nicht ziehen. Die Strömung ist freundlich. Die Strömung wird dich tragen. Lehn dich einfach. Ruh dich einfach. Lass einfach. Die Laterne neben dir wird noch ein wenig matter. Das Bernstein wird zu einem ganz weichen Schein, wie das letzte warme Licht durch ein Papierfenster. Sie geht nicht aus. Sie wird nur leiser. Sie wird nur ruhiger. Sie wird die ganze Nacht da sein und dir ihre kleine, stete Gesellschaft halten. Auch das Summen wird leiser. Das Summen wird zu einem Hauch. Der Hauch wird zu einer Art weicher Stille. Nicht leer, sondern voll, so wie ein tiefer Brunnen voll ist. Das Glöckchen klingt nicht noch einmal. Die Laternen sind gestimmt. Die Nacht ist bereitet. Es gibt nichts mehr zu tun. Du bist hier. Du bist warm. Du bist gehalten. Lass dich treiben. Lass dich sinken. Lass dich los. Der Atem ein. Der Atem aus.
der Atem ein, der Atem aus. Wenn meine Stimme schon sehr weit weg geworden ist, ist das gut. Du kannst sie noch weiter ziehen lassen. Du kannst sie zu einem leisen, fernen Summen werden lassen. Wie das Summen der Laternen, wie das Summen des Hangs, wie das Summen deines eigenen langsamen Blutes in deinem eigenen langsamen Körper. Sie muss nichts mehr bedeuten. Sie ist nur noch Klang. Weicher Klang. Langsamer Klang. Du kannst die Worte verschwimmen lassen. Du kannst sie sich auflösen lassen. Du kannst sie zu einem kleinen, warmen Teil der Nacht werden lassen. Die Nacht ist groß. Die Nacht ist geduldig. Die Nacht hat Platz für alles. Die Worte, die Laternen, die Schnecken, den Schneckenhirten, die Hängematte, die Decke, den Hang, die Sterne und dich, vor allem dich, warmer Stein, kühle Luft, weiche Decke, Bernsteinlicht, langsamer jetzt, sanfter jetzt, leiser jetzt, treibe, treibe sanft, Ruhe, Ruhe tief, schlafe, schlafe gut, der Hang hält Wache, die Laternen halten ihr weiches Bernsteinlicht, die Schnecken halten ihre langsamen, geduldigen Träume, der Schneckenhirt hält sein sanftes Summen, Pelumba hält sein altes Haus, die Messingschale hält ihr stilles Regal, und du hältst nichts, du lässt alles los, du lässt den Tag los, du lässt den Pfad los, du lässt das Tor los, du lässt den langen, langsamen Gang über die Terrassen los, du lässt die Schale warmer Brühe los, du lässt den kleinen Holzbecher los, du lässt die Messingschale los, du lässt die Laterne am Fuß der Hängematte los, du lässt die Hängematte selbst los, und die Hängematte hält dich trotzdem, ohne dass du dich festhältst, ohne dass du es musst. Das ist es, was halten bedeutet. Das ist es, was Ruhe bedeutet. Du kannst aufhören, dich zu bemühen. Du kannst aufhören zu steuern. Du kannst aufhören zu wachen. Der Hang wacht für dich. Die Sterne wachen für dich. Etwas Größeres und Gütigeres als beide wacht für dich. Du bist gesehen. Du bist gehalten. Du darfst schlafen. Warmer Stein. Kühle Luft. Weiche Decke. Bernsteinlicht. Der Atem ein. Der Atem aus. Sehr langsam. Sehr sanft. Sehr tief. Treibe jetzt. Sinke jetzt. Lass jetzt los. Die Hängematte schwingt. So leicht. So sanft. Die Decke wärmt. So weich. So gleichmäßig. Die Laterne leuchtet. So still. So freundlich. Die Nacht hält. So vollkommen. So geduldig. Du bist hier. Du bist warm. Du bist sicher. Du bist gehalten. Du darfst schlafen. Du darfst schlafen. Du darfst schlafen. Die Laternen auf ihren geduldigen Terrassen leuchten weiter, ohne dich. Die Schnecken in ihren geduldigen Blättern träumen weiter, ohne dich. Der Schneckenhirt in seiner kleinen runden Hütte summt weiter, ohne dich. Pelumba auf seinem hölzernen Regal schläft weiter, ohne dich. Der Hang unter den langsamen Sternen atmet weiter, ohne dich. Und der Atem ein und der Atem aus. Langsamer, sanfter, weiter, warmer Stein, kühle Luft, weiche Decke, Bernsteinlicht, das Glöckchen, so leise, so fern, das Summen, so tief, so warm, das Licht, so sanft, so langsam, der Atem, so leicht, so tief, treibe, sinke, Ruhe, schlafe. Du kannst meine Stimme jetzt ganz klein werden lassen, kleiner als das Glöckchen, kleiner als das Summen, kleiner als der weiche, langsame Klang deines eigenen Atems. Du kannst sie zu einem einzigen warmen Faden werden lassen, irgendwo am Rand des Dunkels. Und du kannst auch diesen Faden loslassen. Du brauchst ihn nicht. Du bist schon gehalten, warm, weich, gehalten, warm, weich, gehalten. Der Hang atmet. Du atmest. Die Nacht setzt sich. Du setzt dich. Die Sterne leuchten. Du ruhst. Schlafe jetzt. Schlafe tief.
Schlafe gut. Gute Nacht, Reisender am langsamen Hang. Gute Nacht, Freund in der weichen Hängematte. Gute Nacht, stilles Herz unter den geduldigen Sternen. Die Laternen leuchten weiter. Die Schnecken träumen weiter. Der Hang atmet weiter. Und du schläfst. Schlafe, schlafe, schlafe. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht.